kommst mit auf eine kleine Reise, auf einen Besuch ins Schlummerland. Heute gehen der Flick und Fanian an einen ganz besonderen Ort. Ein Ort, wo ganz viele Munds zusammenkommen, um miteinander essen, schwätzen, Musik machen und tanzen. Also, dann machst du dir jetzt so bequem, wie es nur geht. Und dann machst du deine Augen zu. Der Ort, wo du bist, ist immer noch da, auch wenn du die Augen zu hast. Und jetzt stellst du dir vor, dass irgendwo da in der Nähe um dich herum eine Tür siehst. Eine Tür mit einer Türfalle. Wenn du jetzt die Türfalle abdrückst und durch die Türe durchgehst, bist du da, im schönsten Land, das es gibt. Im Schlummerland. Das Schlummerland ist voller Geräusche. Überall schwingt es und tönt es, rauscht es und raschelt es. Wenn man zum Beispiel im dichten Wald vom Schlummerland steht, dann kann man über sich den Wind hören, der durch die Blätter und durch die Tannennadeln streicht. Das Schlummerland tönt auch unter der Erde und im Himmel. So machen die Regenwürmer in ihren unterirdischen Gängen ganz feine Schmatzgeräusche, wenn sie sich durch die weiche, braune Erde graben. Genauso wie die Mückli ganz zart surren, wenn sie hoch über den Wolken im Wind mitschweben. Auch die Munds machen Geräusche. Am liebsten grummelt und knörzelt sie zufrieden vor sich hin. Munds, das sind kleine, flauschige und sehr nette Wesen, die auch im Schlummerland wohnen. Sie sind nicht klein und nicht riesig, etwa so hoch wie ein Menschenkind. Ihr Kopf ist recht gross im Vergleich zum Rest von ihrem Körper. Auch ihre Hände und Füße sind breit und zudem auch ziemlich haarig. Auch die Fanian und der Flick sind Munds. Genauer gesagt sind sie zwei Munds, die einander sehr gut kennen, weil sie viel Zeit miteinander verbringen. Die beiden gehen zum Beispiel gern böteln, am Tag oder auch mal in der Nacht. Auch unter der Wasseroberfläche sind sie schon gewesen. Am Meeresgrund gehen ein Unterwasserkonzert hören. Musik, das ist nämlich etwas, wo der Flick und die Fanian beide sehr, sehr gerne haben. Sie machen auch selber mit Trümmeli oder mit der eigenen Stimme. Heute allerdings wollen der Flick und die Fanian nicht selber musizieren, sondern schauen und hören, wie andere Klänge machen. Und zwar an einem ganz speziellen Ort im Schlummerland. Der Flick hat Fanian bei ihr Zuhause abgeholt, um zusammen an den Ort zu spazieren. Der Flick weiss, dass er etwa in der Mitte vom Schlummerland liegt. Zwar weiss niemand so genau, wie gross das Schlummerland ist und wo es anfängt oder aufhört. Und doch spürt man, dass der Ort irgendwie die Mitte ist. Man hat dort das Gefühl, gerade zu stehen und angekommen zu sein. Der Flick und Fanian laufen durch eine grosse, hohe Wiese, die voller Gräser und Blumen ist. Die Pflanzen um sie herum streicheln ihr Fell und kützeln sie ein bisschen in der Nase.
Die einen Pflanzen streuen den beiden Munds beim Vorbeilaufen ganz kleine, glitzerige Teile in die Haare. Je weiter sie durch die Wiese laufen, desto mehr schimmern die beiden voller kleiner, leuchtiger Sämli und Blütenstückchen. Beim Flick hat es besonders viel an den Schultern und auf dem Rücken. Und bei der Fanian hat sich eine ganze Schwette in ihrem Gesicht und auf den Haaren angesammelt. Sonst sind ihre Haare heute ganz hell, sehr blond, fast weiss und zu vielen unterschiedlichen Strängen gezöpfelt. Flick seine Haare unter dem Glitzer sind dunkelblau, so dass sein Fell fast aussieht wie der Himmel in der Nacht. Die beiden Muns laufen Hand in Hand und um sie herum raschelt das hohe Glitzergras. Sie merken, dass sie langsam näher kommen zu dem Ort in der Mitte vom Schlummerland. Sie können es hören und schmecken. In der Luft liegt ein feiner, süßlicher Holzgeruch, so ein bisschen wie von Räucherstäbli, gemischt mit dem würzigen Geschmack von bröteltem Gemüse. Der Flick und die Fanian kommen auf eine Wiese. Dort sind schon ganz viele Muns versammelt, kleine und grosse, flauschige und solche mit ganz kurzen, stoppeligen Haaren. Die einen Muns stehen in kleinen Grüppchen zusammen und schwätzen leislich miteinander. Andere Gruppen sind ein bisschen lauter. Die Sebenmuns lachen und strahlen sich an mit hellen Gesichtern. Ganz viele Muns sind auch allein da. Sie sitzen am Boden und schnabulieren vom brötelten Gemüse, das es da gibt. Oder sie haben die Augen zu und bewegen sich im Takt von der Musik hin und her. Die einen Muns schwanken wie in Zeitlupe, führen und hindern, ganz langsam. Und man kann sehen und hören, wie sie dabei tief bis in den Bauch hinabschnaufen. Andere Muns bewegen sich schneller. Zum Beispiel der Sumlon, ein älterer Muns mit graubraunen, kurzen Haaren, der seine Arme hin und her schwingt und auf den Zehenspitzen im Kreis hüpft. Er schaut auf im Himmel. Auf seinem runzligen Gesicht liegt ein zufriedenes Lächeln. Ab und zu ruft er einen freudigen Juchzer in die klare Luft raus. Der Flick schaut umeinander und staunet. Überall sind Lichterketten aufgehängt, kleine Lämpchen, die in allen Farben leuchten. Auch die Blätter der Bäume rundherum werden von den Lichtchen angeschonen und eingefärbt. Die Blätterkronen über dem Fest schimmern so in den hellsten Farben durch die weiche Dunkelheit. Der Flick sieht, wie die Fanian zwischen den tanzenden Muns auf ihn zukommt. Sie ist nämlich vorher losgegangen, um ihnen etwas zu trinken zu holen. Jetzt hat sie einen tief violetten Beerensaft in der Hand, wo sie am Flick anstreckt. Er nimmt einen Schluck und spürt, wie die süß-saure Flüssigkeit ihn von innen wachkützelt. Auch die Fanian trinkt und fängt dazu an, ihr Füdchen hin und her zu schwenken. Ihre hellblonden Zöpfchen schwingen dabei um sie herum und tätscheln fein an ihren fälligen Körper.
Die Musik, die Munds da hören, kommt aus allen Richtungen. Überall hat es kleine Konzertli. Munds, die trümmeln, rasseln und in die Hände klatschen. Der Flick und Fanian spazieren über die Lichtung und lassen sich tragen von allem, was da um sie herum passiert. Die Lichter, die vielen zufriedenen Munds, die Musik. Sie haben keinen Plan, wo sie herwollen. Sie müssen nie sein. Ein wunderbares Gefühl. Immer wieder bleiben die beiden stehen, hören der Musik zu und tanzen. Mal ganz ruhig, mal wilder. An dem Ort da können alle genau so sein, wie sie sind. Sie können sich so bewegen, wie sie gerade Lust haben. Kein Tanzen und kein Singen ist komisch oder nicht richtig. Alles darf rauskommen. Der Flick, die Fanian, der Sumlon und die anderen Munds sind grenzenlos frei, das zu machen, was sie wollen. Das macht, dass sie ganz ein ruhiges, weiches Gefühl in sich spüren. Der Flick ist froh und tief zufrieden, dass er sein darf. Mit allem, was dazugehört. Nach einer ganzen Weile spürt der Flick, dass seine Beine ein bisschen langsamer laufen wollen. Auch seine Augen werden schwerer. Und er gähnt. Er dreht sich zu seiner Freundin um, die gerade mit ihren blutigen Füßen auf einem Fleckchen Wiese steht und giggelt, weil die Gräsli sie zwischen den Zehen kützeln. Fanian, ich bin langsam sehr müde. Ich würde gerne anliegen und mich ein bisschen ausruhen. Die Fanian nickt, spitzt ihr Maul und schickt dem Flick einen Kuss durch die Luft. Mach das. Ich bleibe noch ein bisschen da, zum Hören und Tanzen. Der Flick schaut umeinander und sieht nicht weit von dem Ort, wo er steht, eine Hängematte, die zwischen zwei Bäumen aufgespannt ist. Drüber in den Ästen hängen farbige Lampions, die ein zartes Licht auf das Schlafplätzchen werfen. Der Flick geht zu der Hängematte, die aus dunkelgrünen Fäden geknüpft ist, und steigt rein. In der Hängematte drin hat es eine flauschige Decke, grau mit gelben Tüpfchen, und der Flick kuschelt sich rein. Er schaut auf in die Blätter zu den Lampions und fängt an, fein in der Hängematte hin und her schaukeln. Um ihn herum tönt eine zarte Musik und das Grummeln von einer Gruppe Munds in seiner Nähe. Der Flick fühlt sich wohl als kleiner, wichtiger Teil von dem grossen Ganzen da im Schlummerland. Der Flick hört nochmal und hört Geräusche, die etwas näher sind bei ihm. Die Geräusche, die die Hängematte und die Decke machen, wenn er sich bewegt. Ein vertrautes Rascheln und Knistern, ausgelöst von seinem Kopf, seinen Armen, seinen Füßen.
Der Flick macht die Augen zu und lässt noch näher an. Auch in ihm drin hat es Geräusch. Er hört seinen eigenen Schnuff, ein feines Rauschen, wenn die Luft in seine Nase hineinfliesst und wenn sie wieder rausströmt. Der Flick hört auch sein Herz klopfen, ruhig und gleichmäßig. Es ist ein Takt, eine Musik, die ihn immer begleitet, ganz gleich, wo er ist, ganz egal, ob es Tag oder Nacht, ob er allein oder mit anderen Munds ist. Der Flick wiegelt hin und her in seiner grünen Hängematte und schläft ein. Er schläft ein mit Geräusch um ihn herum und mit dem ewigen Klopfen in ihm drin. Weich, leislich und da. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Der Flick schläft tief und fest. Unter ihm und über ihm ist alles weich und still. Nur ganz ein feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein und aus und ein und aus, ein